Ja, pass auf, Kumpel. Lass mal eine Dame anni. Wo sagt er? Backbord, Steuerbord und der Hafen. Der Kranschlüssel. Was tu ich mit dem? Das kann ich nicht tun. Ich muss das anders verwenden. Moment. Mr. Rossetti hatte recht. Diese Steuerung macht gar nichts. Mr. Rossetti hatte. Die Steuerung geht nicht. Mit was tu ich die verbinden, hä? Wart einmal. Was soll denn das sein? Ein Leinensack voller Limetten. Das Material ist dick. Ich werde es kaum mit bloßen Händen aufbekommen. Limetten, ja, do schau her. Dann die do rassen. Ich muss das anders verwenden. Moment. Ich muss das anders verwenden. Ja, das sag ich noch. Das ist nicht der. Ich glaube. Nein. Ich brauch irgendwas zum Schneiden, gell? Wart mal. Ach, do schau her. Der Kran ist zum Leben erwacht. Vielleicht kann ich jetzt die Steuerung benutzen, um ihn zu bewegen. Um ihn zu bewegen. Jetzt, da mal, pass auf. Was hab ich gemacht? Weiß keine Sau, gell? Backbord. Wie schaut denn aus? Bin ich da rum? Und Steuerbord. Das heißt, ich bin da rum. Hey, wart einmal. Jetzt kann ich den, Moment. Den kann ich bestimmt befreien, pass auf. Sie haben es geschafft? Es hat mich nicht mal einen Tropfen Schweiß gekostet. Offenbar habe ich Sie unterschätzt. Da sind Sie nicht der Erste. Nun, wegen unserer Abmachung? Ja, natürlich. Doch ich habe immer noch meine Anweisungen, mit dem Wassern der Boote zu beginnen. Ich treffe Sie am Aufzug und bringe Sie, zu welchem Deck Sie auch immer wollen. Doch ich muss direkt anschließend hierher zurück. In Ordnung. Ja gut. Kumpel, brauch mal meine Dinger noch, gell? Meine Limetten. So, mal, haben wir da irgendwas zum Schneiden, hä? Nix, gell? Wie ich schon. Nein. Ich möcht immer noch was zum Saufen. Madame, wenn Sie bitte in den Fahrstuhl steigen würden. Ich kann nicht. Ich muss erst meinen Ehemann finden. Sie müssen sich beeilen. Ich muss so schnell wie möglich zurück auf meinen Posten. Geben Sie mir noch eine Minute. Mein Kumpel, keine Panik. Ein Brieföffner, ja, pass auf. Mit dem Brieföffner. Moment. Limetten, sehr gut. Ja, pass auf, jetzt hab ich den Gin drin und den Wodka. Limetten. Teilweise richtig, aber immer noch unvollständig. Doch, da unvollständig. Warum? Wahrscheinlich ist es eine Mischung aus dem da und dem da, oder? Was brauch ich noch? Der Italian Highball mit Oliven. habe deinen Drink gemixt. Ein Cocktail, ich glaab, der stimmt nik. Hier ist dein Drink, Robert. Machst du Witze? Na gut. Der war verkehrt. Ja, pass uff. Italian Highball. Mit Oliven. Und Bermuda is bestimmt mit Limetten, pass uff. Sagt das, Limetten. Dann hammer des eine. Dann brauchen mer einen Gin. Wermut und Limetten. Einen Bermuda Highball. Ich hätte fast Lust, ihn selbst herunterzukippen. Weg das. Hier ist dein verdammter Drink, Robert. Kommst du jetzt zu den Aufzügen? Perfekt. So sei's. Ich treffe meine Lady dort, wenn es das ist, was sie glücklich macht. Das Einzige, was mich zurzeit glücklich machen würde, wäre trockenes Land. Ja gut, er ist auf dem Weg zum Aufzug. Ja, pass uff. Ich bin so froh, Sie beide zu sehen. Ja, wie ich schon sagte, Mrs. Ashley, ich kann nicht hier bleiben. Auf welches Deck möchten Sie? E-Deck, bitte. Einer von Ihnen muss die Tür festhalten, damit sie nach der Ankunft auf dem E-Deck nicht schließt. Keine Sorge, Gaston. Ich werde meine liebe Ehegemahlin von ihren wilden Fantasien abbringen, ohne den Komfort des Aufzugs zu verlassen. Also gut, E-Deck. Ich hoffe, Sie finden, wonach Sie suchen. Lustig. Ich hoffe nicht. Übrigens, mein Guter, gibt es eine Bar auf dem E-Deck? Was ist passiert? Robert, bist du in Ordnung? Robert, oh Robert, bitte wach auf. Er atmet noch. Er muss sich den Kopf angeschlagen haben, als der Fahrstuhl so abrupt zum Stillstand gekommen ist. Ich muss einen Weg hier rausfinden und ich muss ihn aufwecken. Ja gut, des hat er net mitgekriegt, gell? Diese Luke könnte der einzige Weg hier heraus sein. Eine Luke, pass mal uff. Ein Geländerstück. Was tu ich mit dem? Pass uff, über den Schädel hauen. Ihn nochmal zu schlagen, wird ihm nicht gut tun. Das schreit nach einer mehr wissenschaftlichen Lösung. Na gut, dann suchen wir nach einer wissenschaftlichen Lösung. Die Blende ist zur Seite geglitten. Ich glaube, ich könnte hier hochklettern. Mir macht es nichts aus, mein damenhaftes Benehmen für einige Momente abzulegen. Robert sieht ja nichts davon. Jetzt bin ich auf dem Dach des Fahrstuhls. Es scheint verschlossen zu sein. Oh nein, die Türen! Oh nein! Was für eine Dramatik! Nichts. Oh, wie komme ich jetzt zu Robert? Scheiß auf Robert. Such dir en Neier. Der Fahrstuhl, die große Treppe und das Krankenhaus. Es ist schwer sich vorzustellen, dass all dies hier bald auf dem Meeresboden sein wird. Wenn der Wert vergangen ist, ehrt unsere Rechte. Was für eine merkwürdige Inschrift. Wenn der Wert vergangen ist? Was möcht er? Was? Ehre und Wert werden durch die Zeit offenbart. Was für ein Geschwafel. Jetzt muss ich da, oh Gott, ich muss die Uhr drehen. Warum? Ja, warte mal. Jetzt geh ich mal da in die. Auf Bereitschaft? Das reicht nicht. Verschlossen. Da muss ich wohl erneut Gewalt anwenden. Ja, Baby, tritt die Tür ein. Verschlossen. Da muss ich Gewalt anwenden. Aber wie? Nichts. Oh, wie komme ich jetzt zu Robert? Pass auf. Im Moment habe ich alles getan, was ich tun konnte. Da haben nix, gell? Ich hab mir schon gedacht, ich muss bestimmt irgendwas da mache. Wenn der Wert vergangen ist, ehrt unsere Rechte. Was für eine merkwürdige Inschrift. So, mit die Statue. Wenn der Nein. Wenn der Ihr zwenne, die da wieder und das da mache. Net, gell? Was da hinten? Was tu ich da? Was ist das? Eine Willkommensananas? Ich glaube, es ist egal, wenn ich mich hiermit davonstehle. Na gut, die fallt bestimmt nicht auf. Jetzt kann ich, pass auf, die Dier einhauen. Nein, das ist nicht richtig. Warum nicht? So kommen einige angestaute Aggressionen heraus. Jetzt möcht ich. Wo tu ich? Oh, riecht wie ein Nagellackentferner. Ein Nagellackentferner. Was tu ich mit dem? Oh. Tschi! Meine Güte, ich muss nach Luft schnappen. Das riecht wie Lavendel. Oh, meine Güte, das macht mich ein wenig benebelt. Oh, jetzt werre mer high. Das riecht wie Kampfer zum Reinigen der Stirnhöhlen. Was immer in dieser Flasche ist, riecht stark nach Minze. Interessanter Geruch. Kitzelt etwas. Ja, und? Was tu ich damit? Oh. Sag mal, war das alles? Nicht, oder? Eine Baumwollkugel. Jetzt kann ich bestimmt, pass auf, da was aufnemme. Aber was? Eine medizinische Baumwollkugel. Das ist nicht der vorhergesehene. Ich glaube. Was war das? Moment. Das riecht wie Lavendel. Lavendel. So, noch e zwoate. Interessanter Geruch. Kitzelt etwas. Was immer in dieser Flasche ist. Minze. Das riecht wie Kampfer zum Reinigen der Stirnhöhlen. Zum Reinigen der Stirnhöhlen. Oh. Tschi! Meine Güte. Ich muss nach Luft schnappen. Oh. Riecht wie ein Nagellackentferner. Nagellackentferner, wart einmal. So, mehr nicht, oder was? Moment, jetzt kann ich doch bestimmt. Wenn der Wert vergangen. Ich muss das anders verwenden. Das ist nicht der vorhergesehene Verwendungszweck. Den Nagellackentferner. Ah, da geht nix. Wenn der Jetzt hätt ich gemeint, ich kann da irgendwas abwaschen. Ich muss das anders. Das ist nicht der vorhergesehene. Nichts. Oh, wie komme ich jetzt zu Robert? Die Tür klemmt. Jetzt is die Frage, wie krieg ich die auf? Nichts. Oh, wie. Nichts. Hier gibt es nichts mehr zu tun. Da haben nix zum Tor. Ja, wart einmal. Was sagt der da herum? Ich muss irgendwas da herum mache. Ehre und Wert. Ah, Mr. Tervalouris, Ihre Klugheit erstaunt mich immer wieder. Ja gut, war ziemlich einfach, oder? So, jetzt bin ich wieder da erinnert. Robert? Er wacht immer noch nicht auf. Ich muss etwas Kräftigeres versuchen. Ach so, versteh ich schon. Jetzt brauch ich, Moment. Was hab ich da? Nagellackentferner. Moment. Da nehmen wir jetzt. Was immer in dieser Flasche ist. Minze. Das riecht wie Kampfer zum Reinigen der Stirnhöhlen. Interessanter Geruch. Nehmen wir das da. Okay, Robert, wie schaut denn aus? Robert? Er wacht immer noch nicht auf. Ich muss etwas Kräftigeres versuchen. So, mein Baby. Der tut tot, oder? Dann nehmen wir halt. Das riecht wie Kampfer zum Reinigen der Stirnhöhlen. Nehmen wir das hier. Vielleicht haut es besser rein. Robert? Er wacht immer noch nicht auf. So, bin ich blöd. Jetzt haben wir das hier genommen und das da, gell? Und das da rum. Oh. Meine Güte. Ich muss nach Luft schnappen. Nehmen wir das da. Was ist das? Hirschhornsalz. Sag einmal. Robert! Robert? Kannst du mich hören? Ah! Oh! Was ist mit mir passiert? Du hast dir den Kopf gestoßen. Der Fahrstuhl hat sehr plötzlich gestoppt. Oh, Robert, ich dachte, ich würde dich verlieren. Sei nicht dumm. Ah, mein Kopf bringt mich um. Ich glaube, ich brauche einen Drink. Das ist das Letzte, was du jetzt brauchst. Welche Beweise brauchst du noch, um zu sehen, dass die Titanic sich in ernsthaften Schwierigkeiten befindet? Was? Eine kleine elektrische Störung, das ist alles. Ich glaube, ich nehme jetzt die Treppen, nicht wahr? Wohin gehst du? Zurück zur Lounge. Sie ist auf dem oberen Deck. Und wenn du dir wirklich Sorgen machst, dass das Schiff sinkt, dann willst du sicher nicht hier unten sein. Meine Mutter, sie ist unten im Zwischendeck.